Weil's im Wirtshaus en Haufe Arbeit geben werd, glaubt der Gregor, dass er mit seiner preißischen Gspusi net auf Neuseeland fliegen kann. Aber die anderen versprechen ihm, dass s' mit der Arbeit zurechtkommen. Danach können s' dann mit Müh und Not noch ihr Zeig in zwei Kuffern unterbringen, wo en jede net mehrer wie 15 Kilo wiegen darf. Wie em Philipp sei neie Gspusi mitkriegt, dass sich d'Sarah in ihn verliebt hat, macht's schon wieder Schluss mit ihm. Er verliebt sich aber nachher in d'Sarah und fangt mit ihr e Liebschaft an, und bei der Radltour vom Bayerischen Rundfunk werden s' auch mit da. Er mit einem Radl und sie mit einem elektrischen Radl. Für den Landrat malt der Sascha e Bildl, wo d'Rosi meint, dass man da einen beim Sorchen sieht. Dabei is aber das e Fischer. D'Uschi spendiert heimlich e teierns Werkzeug von ihren Alten für en guten Zweck. Aber er kommt dahinter und holt es zurück und pflanzt sie auch noch gscheit. Em Gregor sei preißische Gspusi findt in ihm seiner Taschen e Büchle übers Stopfen. Dabei is aber das von ihm sein preißischen Stiefsohn. Der Michi macht mit seiner Alten en Ausflug und findt im Bach e Goldstickl. Wie er nachher weitersucht, findt er nur einmal eins. Und drum möcht er das Ufer vom Bach vom Winkler pachten und hat grad zum Tor, dass die Leut net dahinter kommen.